500 Meter tief ist die Quelle? Nein, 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 nicht 500 Meter tief, 500 Meter weit weg. Ach so. Ist das. Da drüben, in der ehemaligen Kuhweide, also Wiese, da ist die Quelle drin, da geht die rausschauen und da machst du das zu. Und dann mit der rechten Hand ziehst du den Sack langsam. Und da fällt dann der ganze Staub, der ganze Plunder rein. Ah, unglaublich. Ja, toll. Da füllst du ein Glas ein. Da, ja, der Gläsang kommt da rein. Und dann ist da an dem Ende ist der Streuteller. Da ist es aus Blech, da ist es aus Holz. Ein Streuteller. Und die Schnur, die am Stab ist, die ist um die Achse vom Streuteller rumgewickelt. Jetzt, wenn du den Stab da umschiebst, dann dreht sich der Teller hinum. Und wenn du wieder herumschiebst, den Stab, dann geht er herum, der Streuteller. Oben weit und unten eng. Ja. Und die kommen da hin, die sind oben eng und unten weit. Aber warum? Gussbüchse. Okay. Und da musst du immer, wenn's Rad neu geschmiert wird, erst den alten Grind rausmachen. Der alte Grind raus und dann kann man das mit frischem Fett wieder einschmieren. So, jetzt könnt ihr abfahren. Jetzt geht's los mit der Kutsche von der Kaiserin Sissi. Da hat sie fast ein bisschen geschimpft. Die waren leer, da war nichts drin. Okay. Das ist ein Taxi aus Salzburg. Es gibt drei Möglichkeiten, die Türe zu öffnen. Aha. Mit dem Hebel, der wo da steht. Früher. Und Oberbayern, München und so war reich. Und das ist eine niederbayerische Wiege.